Komm näher dran. Du bist Jedes Mal der gleiche Ja, Scheiß. definitiv. Ey, wie habt ihr das geschafft, Mann? Mit irgendwie 50 Plätzen oder so. Hey, ich stelle es nicht mehr Mutter, ich mache Kura. Hallo zusammen, der Schreilo mit! Davy? Und? Warte, ich muss es dir sagen. Lärsuvratan. Jo, und wir haben heute ein cooles Spiel, beziehungsweise wir wissen selber nicht, was abgeht, beziehungsweise der Purzel Fußball Highlights ist hinter der Cam und hat Fragen, Schätzfragen für uns vorbereitet. Und ja, ich würde mal sagen, let's go. Oder wollt ihr euch sonst noch irgendwie vorstellen? Ich glaube nicht. Also, let's Ja, let's go, Mann. Ah, ja, Ich war zu schnell im Flow gewesen, whatever. Also ich hätte den Flow gefressen. Also, let's go raus. Ja. Let's go. Ja, das Zeug, das kannst du ja Boden kotzen, Mann, das Gesöff. Ich schwöre, Jetzt trink mal einen Schluck. Ich schwöre, ich schneide es nicht raus. Kannst du Boden kotzen, Mann. Die erste Frage ist, wie hoch ist das höchste Gebäude von der Schweiz? Von der Schweiz? Ja. Von der Schweiz? Kühe. Okay. Kühe. Sagt ihr, wenn alle ready sind. Ja. Also ich bin ready. 3, 2, 1. Ich kann es nicht drüllen. Ja, 300, Mann. 220. Ich kann 1000. 1000! Wo lebst du, Mann? Ich weiß es nicht. Ich habe keine Ahnung, wie hoch die so sind. Das höchste Gebäude ist 178 Meter. Oh. Nummer. Ui. Ah, nur. Ich habe gedacht, ich Da sage, bist es du gibt verdammt sicher nah dran. höhere Ich bin am Häuser. nächsten, das kann ja fast nicht sein. Du bist Koryphäe, Mann. Ich Was ist denke, los? es gibt sicher ganz, ganz hohe Häuser in der Schweiz. Aber, 1600 Was ist das höchste Kilometer Gebäude? geredet, 2 Kilometer geredet auf. Wir haben so etwa 800, oder? Das ist super, ist doch mehr als Hey, 500. kein Plan, Mann. Von Gebäuden keine Ahnung. Hä? Ich meinte, da stehen Häuser. Ah, da Gehören gibt's. die nicht dir? Wie hoch ist das Die höchste Miete Haus? nur. Alles klar. 178. Was passiert eigentlich, was kommt der, der gewinnt? Der muss eben nicht mit dem Ding durch die Boden durchrennen. Nein, nein, nicht mit dem. Nein, der, der gewinnt, zahlt Megas. Bekommt Megas gezahlt. Jetzt hör mal auf mit dem Huren Megas! Wie viel Mal ist der FC Basel Schweizer Meister geworden seit 2000? Also Fußball. Ja. Also mehr als 22 Mal kann es nicht sein. Bis 2021. Wenn alle Antwort haben? Also 3, 2, 1. Ja, 7 Mann, seht ihr? Ich habe 6. 8. Oh mein Gott, wir sind so knapp dran. Und? Basel ist seit dort 12 Meister geworden. 12 Mal! Oh, die sind gut. Hey, hast du mir jetzt gerade einen Push gegeben? Dann habe ich gewonnen. Also, noch einmal. Kripo ist die Gemeinde der Schweiz mit den wenigsten Einwohnern. Mit den meisten Einwohnern. Wenigsten. Am Wenigsten. wenigsten. Wie viel? Einwohner hat die Gemeinde. Wahrscheinlich Ja, eine okay. Person und es ist nur der Purzel. Ja, du die Gemeinde gegründet. Okay. Also 3, 2, 1, 50. 24. Ich habe nur 2. Ich habe das Gefühl, ich bin viel zu hoch, Mann. Aber vielleicht bin ich auch zu tief. Aber du musst Die überlegen. Gemeinde hat 14 Einwohner. Ui, da sind wir aber näher dran. Du bist, glaube ich, am nächsten. Du bist Nee. 10 näher, ich bin 12. Jedes Mal der gleiche Ja, Scheiß. definitiv. Lärst. Oha. Legende! Und Hey. der Purzel kennt alle 24. 14. 14. Das ist der Bürgermeister von Korea. Ey, wie habt ihr das geschafft, Mann? Ah, das ist jetzt nicht im Bild. Lass mich raten, an der Sitzung, an der Gemeindesitzung hat sicher einen Saal mit irgendwie 50 Plätzen oder so. Hey, ich stelle es nicht mehr Mutter, ich mache Kura. Da bin ich jetzt schuld gewesen, sorry. Nein, sag ich auch nicht Zahl wegen dir, dem. glaube ich, ein Bier nachher für das. Ja. Sie ist näher. Okay. Nein, ich bin 2 weiter weg. Du hast 24. Der 14 ist 10 näher, ich habe 12. Ah ja, ich kann nicht rechnen, Mann. Also, let's go. Die Schweiz ist ein Land, das gerne Käse hat. Ja. Wie viel Käse isst ein Schweizer durchschnittlich im Jahr? Kilo. Kilo. Kilogramm, ja. Kilogramm. Sind alle fertig? Also 3, 2, 1, 15 Kilo. Ui, 3,6. Ui, da habe ich auch ein bisschen viel. 42 Kilo. Oh, 42 Kilo. Ein Schweizer isst durchschnittlich 23 Kilo Käse. Ich bin im Nächsten. Okay. Wenn es um Käse geht, machen kannst du. Kennt sich alle Zürich zu? Ja. Nein. Frage, wie viele Tierarten hat es im Zürich Zoo? Nee, Mann, mit den huere Fischen. Also mit jeder auch Masualenhalle, jede einzelne. Oh. Inklusive denen, die nicht dürfen dort sein, wie Ratten im Keller und so. Nein, Tierarten, die nicht leben. Es geht um Tierarten. Okay. Angemeldete Dinge. Tierarten, ja. Also 3, 2, 1, 333. 230. 104. Es sind 375. Oh! Jetzt ist er am Überholen. Das Du. sind wirklich mehr. Also. Aber es könnte knapp. Und jetzt kommt die Folgefrage drauf, nämlich wie viele Tiere hat es im Zürich Zoo? So, komm. Also, ja. Bist nachher. Ah, ich Also kann das 3, 2, 1. Was habe ich aufgeschrieben? 3000. 3100. Du bist so ein Bastard! Ich setze 71'000. Oh, die jetzt. Weil ich meine, das sind recht viel, wenn es so viel hat. Im Zürich im Zoo hat es ca. 4817 Tiere. In dem Fall der. Reto hat nicht. Ja, aber inklusive einem Ameisenhaufen mit 50'000 Ameisen drin. Ui, jetzt habe ich dich Also, verwünscht. es sind Jetzt habe ich sie in deinen Augen gesehen. Was? Die angemeldeten Tiere. Ja, angemeldet. Ja, stimmt. Muss man die anmelden? Ja. Also wenn die rauslaufen, muss ich die abmelden. Dass es nur so wenig sind. Der andere ist im WhatsApp schreiben, ich glaube, ich bin. Ich bin, glaube Der kann nicht mal dein Business lassen für das Video. Safe. Das Business Also, muss nein. sein. Also, Jetzt geht es weiter zu den Zügen. Wie viele Züge fahren durchschnittlich im Zürich Bahnhof rein? Pro Tag. Pro Tag. Pro Tag. jo. Ja, ich bin nach. 3, 2, 2, 1. 1. Was habe ich? 2000. Ich vergesse es jetzt. 1600. Wieso komme ich immer so? 468. Es sind 3000. Ui. Oh! Lerso ist wieder back in the game. 125 pro Stunde und sind 2 pro Minute. Stabil. 2 pro Minute? Ah, Ah, Ui. also weiter. Wir sind immer gerade im Kanton Zürich und die Frage ist, wie viel Prozent machen die Einwohner von Zürich von der ganzen Schweiz aus? Noch einmal, was? Wie viel Prozent machen die Einwohner vom Kanton Zürich von der ganzen Schweiz aus? Also 3, 2, 1, 18%. 12%. 32. Zürich hat 5,5 Millionen Einwohner. Oh, Zürich! Zürich allein. Schweiz hat, Nie im Leben, Mann! Schweiz hat nee. 8 Millionen. Die ganze 8,5 Schweiz. Millionen, also 8,7 Millionen. Zürich hat 1,5. Ah, 1,5. Du hast gesagt 5,5. 1,5 Voilà, du hast gesagt 5,5. Ich schwöre. Zürich hat 1,5 Gut, dann Millionen bist du am Einwohner nächsten circa. dran. Bist Die du am Schweiz hat nächsten dran. ca. 8,7 Millionen Einwohner. Ja. Ja. Das macht Zwischen denen. 17,91% aus. Definitiv. Oh, ey, hat die 17,9 geschrieben? 18 leicht, Mann. Ich habe aufgerundet. weisst Ich bin auf einer Million gewesen, darum. Ich weiss nicht, wie viel Zürich Bewohner Oh, Matchball! 4 Punkte! Ich habe glaube einen oder Wieso so. ist die letzte? Ja, gesagt auf 5 Punkte. Punkte geht's. Aha, oh, dann darfst du jetzt nicht mehr gewinnen. Matchball, Freunde, Matchball, schreibt es nach auf. Der erste hat einen Vorteil. Die erste Frage geht um den Kanton Bern. Oh. Ciao zusammen! Denn in Bern gibt es einen Berg, der heißt Niesen. Ja, Oh, wow! Ja, der Und Bär. der Berg ist mit einer Bahn erreichbar. Am neben der Bahn hat es auch eine Treppe, die du raufführt. ja, da habe Wie ich viele keine Ahnung. Stegentritte? Jetzt ist die Frage, wie viele Treppen hat die Stegen? Ich weiss, dass... Also Stegentritt oder Ich weiss, das ist Treppe? Also bis du oberst oben am Niesen bist. Also Stegentritt. Schau, der Praktikant, der hat genau die Infos die Genau, Woche, nein, vor einem Monat rausgegeben. Also die Stegentritt Aber ich von hab's dieser vergessen. Stege, die auf den Niesen raufgeht. Ja. Die Stegen sitzen neben der Bahn. Okay. Also, Ich kenne nur den Riesenhoden. Berg, mehr kenne ich nicht. davon. Riesenhoden. Ey, lass das einfach liegen, Mann. Abonnieren trotzdem! Mutter, Mann. Sättige Und zwar bei Scheisse. beiden bitte. Wenn wir gerade dabei sind, unten in der Beschreibung verlinkt. Liket den Kanal. Also, ich habe eine Zahl. Ich traue eine Zahl. Also, Ich auch. 3, 2, 1, 6000. 3400. 1281. Es sind 11.870. Ich weiss nicht, wie lange Und die es steht Strecke im ist. Guinness-Buch der Rekord. Nein, ist der, der am meisten hat, oder? Die Stegentritt, Ja. stimmt das? Was, Niesen? Ja. Schon. Damit gewinnt er also das Duell. Viel Stegen. Ich bin ein Fick-Genie, Mann. Was um Bein geht. Hey, Das ist gut. geht das ein bisschen länger. Hey, du bist Legende. Wow! Das hat jetzt so richtig gefetzt. Oh ja, das ist ganz normal. Was ist In den Ohren. Aha. Jo, danke fürs Zuschauen und geht auch bei den zwei auf dem Kanal vorbei. Unbedingt anschauen, abonnieren, liken, kommentieren und ja, wenn ihr noch etwas zu sagen, gut, du hast deinen Part gesagt. Abonnieren! Du, Bilder sagen mehr als 1000 Worte. Ruhe Unity. Grüße gehen raus. In dem Fall, bis auf nächstes Mal. Tschüss! Salam alaikum, Abi. Willst du schon stoppen? Nein. Stoppen.